Hä, was ist das denn hier? Du weißt nicht, was das hier ist? Dann pass mal auf. Das ist der platte Sautedach von auf Wort Platütsbrot. Nun schalt nicht auf und hör jau, dat was nämlich blöd. Was schnack ich da, ich weet dat nicht. Hier geflatt, da geflatt, überall geflatt, dat ist der platte Sautedach von auf Wort Platütsbrot. Moin Sie Leichtmatrosen! Bald ist ja Weihnachten und letztes Jahr habe ich einen Adventskalender für jou. Und ja, der ist nun leider nicht mehr online, oder was halt leider, ich konnte ja eigentlich für online stehlen, aber das mag ich nicht, weil, ja, werde ich gucken nicht, warum ich das nicht mag, ich mag das einfach nicht. Was will ich sagen? Ah genau, nun werde ich wieder. Ich habe nämlich bei dieser Adventskalender, der ich mir für ein paar Tage nochmal ankicken hier, ein Video gefunden, der mir richtig gut gefallen hat. Und der will ich ja auch nicht fernholen, hab doch, das war schaut, wenn man den nicht nochmal wiesen will. Und zwar geht es um Horst. Horst hat ja auch mal Wesen, wo man einen Weihnachtsbaum schmücken darf. Aber es, ja, ich glaube, die können ja auch das bitte sonst ankicken. Und die das sehen haben, die können sich das auch nochmal ankicken. Viel Spaß! Ja moin, ich bin's, der Horst, und ich zeige euch heute mal, wie man so einen Weihnachtsbaum aufbaut. Ich habe den Baum gerade frisch gefällt und er steht jetzt hier hinter mir. Und dann will ich meiner Frau Gabi man ihm eine Freude machen, ne, damit sie auch sieht, dass ihr Horst sich so Mühe gibt. Und dann könnt ihr gleich gucken, wie ich das so mache. Ich glaube, das nennt man ein Tutorial oder so. Aber wir können das ja mal eben ausprobieren, ne? So, dann melde ich mich gleich eben wieder, wenn ich dabei in der Tanne stehe. Und dann wollen wir die zusammen schmücken und ich zeige euch, wie ihr eure Frau so richtig glücklich machen könnt, ne? So, dann wirft man im Anfang, ne? So, ich glaube, ich muss mich so ein bisschen hier drücken, ne? Damit ihr das auch gut sehen könnt. Und ihr könnt das ganz einfach so zu Hause auch nachmachen. Das ist gar kein Problem. Die Lichterketten, das ist ja ganz einfach. Wenn die so ein bisschen zusammengeknotet sind, dann kann man das auch wohl so auseinander reißen. Aber dann muss man aufpassen, dass die Ketten heile bleiben. Oder man geht einfach zu Baumarkt und holt sich einfach eine neue. So, jetzt habe ich hier die Sachen, das sind einfach so ganz viele Sachen aus dem Haushalt und ja, dann habe ich hier so ein paar Arbeiterhandschuhe, das könnt ihr hier ganz gut sehen, die kann man da ganz gut so dran machen, so drüber stülpen. Wo ihr auch aufpassen müsst, das passiert mir immer, dass das immer runterfällt, dann müsst ihr die gut hier dran stecken, so. So mache ich das eben. So, und dann, damit eure Frau keinen Herzinfarkt kriegt, dann müsst ihr auch so ein paar, habe ich hier so ein paar Rasierers, die kommen da auch dran. Da freut sich die Frau, dann kann sie sich Weihnachten, weil ist ja Winter und die Frauen, die rasieren sich, glaube ich, im Winter nicht die Beine. Und ich dachte mir so, ja, wenn man da Rasierer dran hängt, dann werden sie wohl drum denken und die Beine eben so rasieren, ne? So, ich zeige euch das mal eben, so, da dran. Und ich bin ja so ein Star Wars Fan und dann mache ich das auch. Und dann habe ich so ein Polo dran gemacht, damit das auch gut hält. So, und der kommt einfach hier vorne hin, denn wenn man reinkommt, dann guckt der einen gleich an. So, und dann wieder ein bisschen für die Frau, so eine Haarspange. So, der kommt da dann. Und die Spitze, da macht ihr dann einfach sowas, damit das auch noch ein bisschen so weihnachtlich ist, weil die anderen Sachen sind ja nicht so weihnachtlich. Dann habe ich hier noch was von meiner Frau, so eine Brille, die ist auch ganz, ganz schön und die kommt einfach hier so hin. Gleich so oben drauf, damit man das auch wieder gut sieht. Dann müsst ihr aber aufpassen, dass der Weihnachtsbaum nicht so umfällt.
So, und ich rede auch wieder viel zu viel in diesem Tutorial, aber das machen ja viele. Und die Wäscheklammern, die kann man aber hier so dran machen. So. So, dann habe ich hier noch so, das habe ich gerade bei meiner Frau aus der Kulturtasche genommen. Das sind so Wattepads. Das kann man ganz gut als Schnee benutzen. Dann macht man das einfach so, ein bisschen so einfach dran tun. So, dies kann man auch wieder gut verwenden. Das sieht dann auch sehr schön aus. Und was habe ich hier? Oh ja, mein Hammer, der darf gar nicht fehlen. Der kriegt natürlich einen extra Platz hier. Und ja, noch was wieder für die Frau. Habe ein bisschen in die Schmuckkästchen rumgewühlt. Kommt auch noch dran. So, und dann habe ich hier noch eine sexy und eine Büchse. Die kann da auch noch dran. Die kann ja hier so dahin. Nun ist der Korb ja leer. Und nun könnt ihr die Frau rufen. Und das tue ich jetzt auch mal. Ich rufe mal eben meine Frau. Gabi! Hier, Gabi, muss mal gucken. So einen schönen Baum haben wir jetzt. Also, wenn das nichts ist, dann weiß ich auch nicht. Das ist ein Weihnachtsbaum und keine Werkzeugkiste. Ich muss gehen. Ja, wie ihr sehen könnt, das war's von meinem Tutorial hier im Internet. Und ich sag dann bis zum nächsten Mal. Ich glaube, meine Frau, die ist ausgewandert. Ich weiß auch nicht, warum. Die war sicher so begeistert, dass sie nun nach Mexiko hin ist und denen davon erzählt. Ja, was habe ich da einen neuen Weihnachtsbaum? Oh, ihr könnt ja gar kein Platt verstehen. Oh, was habe ich da für einen schönen Weihnachtsbaum? Das wollte ich bloß ihm sagen. Und ja, vielleicht muss ich sie nun auch ihm anrufen. Sie sah so komisch aus, als ich ihr das gezeigt habe. Das kann ich gar nicht so begreifen. Aber ihr seht da, ihr habt das ja gesehen, ne? Deswegen, ich sag nun Tschüss. Und dann muss ich mein Bad jetzt gleich pflegen. Und dann bis dann, ne? Tschüss. Das war's sogar wieder. Wenn dir das Video gefallen hat, dann gebt gerne einen Daumen nach oben. Und hier oben gucke ich nun noch das letzte Video. Und da noch das vorletzte Video. Und ich würde sagen, wir sehen uns Mittwoch oder Sonntag wieder. Tschüss.